Ich will mich mit der Macht vertraut machen und ein Jedi wie mein Vater werden. Du sprichst von der Prophezeiung, dass einer der Macht das Gleichgewicht bringen wird. Ich brauche jemanden, der mir meinen Platz in all dem zeigt. Das, wonach es dich verlangt, liegt nicht hinter dir, sondern vor dir. Du musst sie fühlen, die Macht, die dich umgibt. Die Macht ist stark in meiner Familie. Mein Vater hat sie. Ich habe sie. Auch du besitzt diese Macht. Die Macht. Die Jedi. Es ist alles wahr.